... die der Sachsen-Sommer-Tour in Zelle. Es geht in die wilden 80er Jahre mit dem Party-Hit Walking on Sunshine. Und dazu soll der große Plan in Zelle zu einer britischen Urlaubslandschaft verwandelt werden. Mit mindestens 250 Zellern, nicht nur im 80er-Jahre-Look, nein, auch noch im englischen Stil. Und den Sommer-Hit Tanzen und Singen. Also, das ist eine ganze Menge. Ob das morgen klappen kann, ja, das guckt eine Menn sich heute schon mal an. 5, 6, 7, 8! Am Morgen on Sunshine! Am Morgen on Sunshine! Der Rufre, er klingt nun ja beinahe perfekt. Doch da wartet auch schon die nächste Herausforderung auf die Zelle. Und die lautet... Im Takt klatschen, warmspringen und dann kollektiv die Hüften kreisen lassen. Das Ganze natürlich am besten synchron. Zell ist Oberbürgermeister...